Ah, Sali miteinander. Hey, Moin. Schnauze! Wir sind auf dem Mario Kart rauf. Ah, das ist der Move nicht. Oh, Ja. Ja. Guten Morgen miteinander, es ist So ein morgen am geiles 10 Uhr, neues Mario Kart Video. Die anderen sind schon am Labern, darum machen wir sehr schnell. Hoi Elia, Hallo, hoi Christian. Maelo, Komm, mein liebe Brötchen. Hoi Marc. So, los geht's. Okay. So, gut gegangen, Elia, ha? Bist du zufrieden? Ja, super. Erstes Rennen nach meiner schnellsten Anmoderation ever. Hey. Mal schauen, wie schnell wir auf dieser Strecke werden sein. Ja, So. üben wir. Jetzt haben wir einfach keinen Fehlstart. Natürlich kein Fehlstart. Oh, natürlich Fehlstart, man gönnt. Ach du Scheiße. Es muss aber viel schlechter als Hey, beim wieso anderen tippe ich so Rennen bei schnell? Maelo. Hallo. Kann es fast nicht laufen. Hey. Ah, So. Maelo, huh? Ach, Maelo, was machst du? Nein! So ein schlechter Wurf von mir. Hey. Ah, das ist Ja, ein mich schlechter verwünscht Wurf. natürlich. Was denkst du wieder? Ja, nein. Ja, nein, ich lade die Jokes nicht. Ja, jetzt hast du noch mit dem Hirsch versaut worden, Liri. Ach ja. Das Oh ja, ist mein Verfahren. Maelo, das ist verdient gewesen. Hey! Hey, immer Mal so, noch! Hey! Ja, Karma. So langsam Weißt komme ich du, ins Rennen zurück. Wenn jemand anders aufnimmt, dann sagt er Das Maelo. nochmal! Nein, und jetzt holt mich noch der Blaue. Hey. Nein, jetzt wo ich endlich Was dran was willst du hier, angekommen hä? Ich will, dass wenn du nicht aufnimmst, dann sagst du aber einfach nichts. Dann bist du echt gar nicht bin. Dann ist er komplett konzentriert. Hey, was? Dann ist er ruhig. Dann zeigt er seine wahre Seite nämlich. Dann macht er Wisst ihr was? Wisst Hey, ihr was? wieso? Hey, Ich werde von Elia, allem wisst ihr was? Möglichen überholt. Hey, das gibt's einfach nicht. Wieso bin ich auf dem Sechsten? Hallo. Ja, weil du so gut fährst. Ja, ey, ich bin auch so weit hin. Jetzt bin ich auf dem Sechsten. Keine Oh Ahnung. nein! Meine lieben Brötli-Bacher. Nein, hey, wieso? Ich werde da wieder von allen einfach anal penetriert. Bist du, Luigi? Ja, ich kann da irgendwie nicht so viel dazu sagen, ich weiß nicht. Ja, Du bist Mann. einfach vorne weg. Einfach mehr Platz. Oh shit, nein, jetzt kommt der Rote. Ah, ja moin. Bist du, Luigi? Nein! Hey, das gibt's doch nicht. Was soll die Weißt du, genau Scheiße? jetzt überholst du mich, das ist echt wieder ein Was soll der Ich Scheiß? habe Karma bekommen für Weil ich den dich wieder gesniped, Bro. Ja, nein, ey, nein, das Game ist heute einfach gegen mich. Aber mehr gegen mich kann das Spiel auch nicht sein. Jawohl! Let's go, baby! Meine lieben Brötli-Bacher. Hey, das Ah, der Maelo, du ey. bist wirklich einfach Hey, das Spiel ist einfach komplett Gar gegen nichts. mich, du. Komplett. Zweites Rennen, hey, und ich habe schon jetzt keinen Bock mehr, ehrlich gesagt, so wie das da läuft. Es geht genau gleich weiter wie sonst. Jawohl, aber dafür läuft bei mir sehr, sehr gut. Das ist schon mal nicht schlecht. Ja, wenigstens mal den Start hergekriegt. Nein, das Sache ist einfach, wenn du da irgendwie hinten drin bist, mit drin bist, dann bist du viel mehr der Garste, als wenn du vorne mitmachst. Gersten. Oh, Elia! Digga, du hast mich jetzt Du gerade hast mich abgestoßen. Nee, das ist Du hast mir. mich abgestoßen. Du siehst. Nein. Ja, Stoß noch gegenseitig Normalerweise aber. steht immer irgendwie vor der Bettkante. So ist es. Ja, was kommt denn da jetzt für dich? Swiss Comedy Award kommt jetzt bald, Elia. Das Ja, genau, der kommt. Nein, was kommt da Roten auf mich, hey, nach Elia, echt, hey, ja, und dann kommt der andere noch mit. Hey, das ist einfach, was ist mit dem Spiel heute los? Nein, Es oh, geht fast wäre ich nicht, noch es geht runtergefallen, fast wäre ich noch. Oh Ich würde mir mein eigentlich Gott. gerne Marc gönnen. Was? Ich würde mir gerne die gönnen. Sorry, Ja, Bro, aber klar, und jetzt kommt nochmal ein Roter. Ich kenne die noch nicht so. Hey, es ist Aber ein einfach, bisschen so, es ist Kontakt einfach absoluter Schmutz. Ja, zuerst vielleicht noch ein bisschen schreiben. Oh, wenigstens habe ich jetzt am Blauen können ausweichen. Sehr Nein, und schön. nicht klar. Nein, und jetzt geht. Hey, liebe Brötli-Bacher, ich bin rum. Hey, nein. Was ist das für ein Gameplay heute bei mir? Hey, einfach nein. Und wieso? Wahrscheinlich gemeint, ich bin besser geworden im Morgen-Game, aber überhaupt Aber nicht. nee. Da gibt's gar keinen Pardon. Nein, das ist wirklich einfach. Ja, aber wieso ist der Sipo so viel schneller als sie? Ja klar, und jetzt geht. Hey, nein, bitte. Alle, die jetzt das Video hier schauen, kommentieren einfach mit Hör keine mal, Ahnung. Warst Nein! Oh, Ich hätte gegen eine Bombe gehabt. Die die Buna! Oh mein Weißt du Gott. noch, die Bravo? Aha. Weißt du, Buna? Sabine, gell? Ich bin gerade ein bisschen. Hey, die hure Banane fahren drin. So, jetzt. Jawohl. Also wenn ich. Nein, Jetzt habe ich etwas gekriegt, wo ich brauche. Das habe ich jetzt auch wirklich gebraucht. Ich brauche jetzt ein gutes So, Item. schön. Jetzt bin ich ein bisschen für gekommen. Jetzt bin ich ein bisschen für gekommen. Ah, ja. Sehr gut. So, in Gottes Namen. Ja, gut. Nein! Ach, jetzt habe ich Pilzli haben, hey, weißt du? Etwas, wo mir etwas können bringen Ah, können. nein, Jetzt vier für Die Runde ist gar nichts. Gar nichts. Ja, noch in der letzten Runde. Oh nein, und ich kann noch kein Geschenk. Hey, nein, wieso überholen wir jetzt wieder alle? Kann ich nicht deutsch? Gib mir etwas Gutes, gib mir eine Rakete oder irgend so etwas. Ja, eine scheiß Pflanze. Ich brauche doch nicht die scheiß Dreckspflanze. Oh mein Gott. Hey, na. Oh, Mann. Hey, schaut das an, schaut das an. Hey, Sechste. Wir kommen zum dritten Rennen um Baby Park. Das ist wirklich die Strecke, die ich jetzt brauche, weil ich fahre wirklich. Also, mir fehlen einfach die Worte. Keine Ahnung, vielleicht kriege ich auf dieser Strecke irgendetwas her. Hey. Natürlich kein Geschenkli. Ja, ist ja klar. Ich habe auch kein Geschenk bekommen, Jürg, du nicht die ganze Zeit rumrennen. Ja, hey, schau einfach mein Video dann. Hey. Dann Leute, weißt du, was sind ich wir meine. Ah, Salli miteinander. Hey, Schnauze! Wir sind noch mit Mario Kart am Aufnehmen. Ah, das ist der Move nicht. Ja. Was, Digga? Hätten wir das auch geklärt? Jo. Hey, hure Nein! Bombe! Hey, was soll das? Genau dann, wenn ich den Pilz abgeladen habe. Ach, das ist doch. Hey, Oh, verdammt, hallo. Ich hasse die Map. Wieso wählen die die aus? Ich verstehe Ja, ich das brauche nicht. dir. Ich brauche Das dir. kann doch niemand sein. Oh. Und ich bekomme was Geschenk. Auf dem vierten Platz bekomme ich eine fucking Donation, ganz ehrlich. So, jetzt. Wenigstens mal ein bisschen etwas, was ich kann brauchen kann. Ein bisschen Nein, ich Protection. bekomme kein Geschenk. Das ist kein Geschenk. Ey, Elia, was soll das? Mann, ich bekomme wieder kein Geschenk. Nein, wieso? Oh, Wieso? Mann. Nein, ey. Jawohl, ein blau, Nein, blau, ja, blau, blau, blau. wieso krieg ich, dann bin ich einmal erst und klar krieg ich dann den Blau ab immer. Und jetzt wird er wieder hinter gereicht. Das ist. Elia, alle. Also, wieso bekomme ich jetzt eine Münze? Hallo? Die Bache. Nein, und dann der Rot! Ja, das ist doch. Hey, das ist doch. Bro, jetzt bin ich auf dem sechsten. Ja, ich bin auf dem siebten Platz. Hey, jetzt Elia, gib das mir. geht doch nicht! Ja, ganz ehrlich. Ja, ey. komm schon, wenn. Ja, vierte. Ah, ey, wenigstens nicht so schlecht wie sonst. Und der Elia Erste. Was ist mit dem Elia heute los, hey? Ich bin's, Tim. Letztes Rennen, Staubtrocken, ne, Wüste, so etwas heisst die Strecke da und ach komm, ich mag gar kein Wortspiel machen mehr. Es ist einfach nur Schmutz heute. Motivation ist am Arsch, ey. Dann ein Ah, bisschen lieb sein chill. zu mir, sind nicht einfach alle lieb zu mir, in den Kommentaren, mich motivieren. Einfach ein bisschen. Hey, ja, es schmeckt der Grün, oder? Und, Oha. Oha, ey, schau, siehst du, wieso könnt ihr nicht immer so lieb sein? Ich muss glaub nur so ein bisschen Scheiße rauslassen, dann sind ihr lieb zu mir. Oder einfach nur für Digga, eine was gewisse ist Zeit. das? Ah, Ich bin schon so. hier reingekommen. Nein, und ich fahre wieder neben der Strecke, ich fahre Nein, ich einfach. fahre auch nicht. Ich bin auch genau rausgefahren. Bist du mir nachgefahren? Auf der anderen Seite. Nein, auf der Ja, anderen bitte. Seite. bin ich. Ja, wieso kriege ich jetzt. Hey, das ist. Weißt du, ich werde gerade überholt und dann kriege ich noch die Münze, die noch vom ersten Ah, ja, Platz zählt. Hey. Hä? Wieso hast du normal können weiterfahren? Das ist der CPU gewesen im Fall. Sag doch, der ist komplett. Nein! Hey, das Hey, geht doch nein! nicht. Kein Geschenk, Mann. Fucking hell, dude. Oder actually fuck. Ey! Like, Jetzt. oder actually fuck, man. Oh shit. Oh, fuck, wie schlecht fahre ich jetzt auch wieder. Hey. Oh mein Gott. Nein, Jetzt hau doch mal ab, hey. Ja, okay. Nein! Wer hat jetzt eine Bombe? Kein Geschenk. Oh, Was sind dir meine Bombe gefahren? Ja, sicher. Warte, ich habe noch eine. Ja, Elia, Nein, Elia. nicht nochmal eine. Ah, ich glaube, wir sind zu weit hin, falls ob das etwas. Nein! Ja, ja. Nein, Maelo! Echt Ah, jetzt? du schon. Nein, Nein, wieso jetzt bin hast ich auch du. los. Jetzt habe ich. Oh, Elia, kannst du mal hören, jetzt du stressen da. Komm, Elia, Kannst du mal tätsch noch- hören? Nein! Ah, ja, Ja, wieso Hey, das Game hat mich heute einfach nicht gern. Hör mal wieder. Heute Hey. ist komplett Oh Gott. die letzte Runde. Am Anfang noch ein bisschen können mithalten und jetzt auch wieder einfach. Durchgereicht. Ja, danke schön. Jawohl. Das habe ich gebraucht. Das brauche ich. Gerade nochmal so etwas. Gerade nochmal so etwas. Zack, zack, zack. Hey, was ist Pam. Ja, Überholt. Jürg! Hey, ich Überholt. versuch's. So gut ist. Oh, Jürg! Nein, das war in eine Banane rein. Nein, das gibt's doch. Nein. Und jetzt siehst du, jetzt wieder von allen getatscht. Hast du mich jetzt mit dem Grünen geholt, Elia? Was? Wo bist du? Auch mit der Nebelstrecke fahren. Nein. Jetzt gib mir noch mal eine Rakete oder irgendetwas. Ja, genau das brauche ich. So. Ja, ist Bam, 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 bam. Fliege genommen. Ja, komm, wenigstens vielleicht noch. Werde ich noch Vierte? Ja, ich werde wenigstens noch Vierte. Okay. Die Schlusstabelle. Es gibt gewisse Überraschungen. Elia, zweiter Platz. Was keine Überraschung ist, das ist mein Platz Vierte. Man kennt's einfach nur Scheiße. Ich hoffe trotzdem, dass euch das Video auf eine gewisse Art und Weise unterhalten hat. Schreiben doch unten rein #Scheiße oder irgend so etwas für meine Fahrkünste. Ich weiß nicht, was sagen. Ich beende das Video. Ah, Digga. Das Schlusswort gebe ich aber natürlich meinen Gästen. Ja, also so down habe ich den Christian noch nie erlebt. Für das zuerst mal einen Daumen runter. Nein, Spaß. Das jetzt mal #Scheiße, Jungs. Ja, erstmal #Scheiße, komm, ja. Ja, wir sind fertig. Ja, sind wir. Passt das super. Ah, chillig, chillig, chillig. Sehr gut. Passt doch zum Video beenden. So. Ah, ja, okay. Cool.